Åbia. Dodrum. Toom Schmieden. Tja, mit Dummi. Ja? Meine Trakla, so gut, bei 365. Ihr seid jemand, der für Ergebnisse sorgt. Schön, gehen wir, Victor. Mit dem hier. Da geht was. Hier draußen ist es so hell. Ich weiß nicht, wie ihr das ertragen könnt. Mit dem Salz der Leere. Auf 210 schon. Heiliger. Das Salz der Leere. Wo kriegen die das her? Wisst ihr, was mit Himmelsrand heutzutage nicht? Nein, weiß ich nicht. Seht euch nur gründlich um. Ich bin mir sicher, Fräulein Arcadia. wonach ihr sucht. Hast du Salz der Leere? Und wenn nicht, gebt mir einfach Bescheid. Ich habe noch einiges im Lager. Trollfett, Zweiglingssaft. Hey, was soll denn das? Wie schaut denn aus? Weiter was nicht? Ihr seht etwas blass aus. Könnte sich um eine Ataxie. Ah, dann seid ihr also ein Alchemist. Salz der Leere, zweimal, jawohl. Her damit. Und von mir kriegst du Daedra-Herz. Passt schon. Wenn ihr ein Heilmittel braucht, könnt ihr jederzeit wiederkommen. Ja, warte mal. Sorry. Hab mich an dir geirrt. Alter, was ist denn für ein Geist da? Hey, Geist, ich arbeite für Belethor im Gemischtwarenladen. Mir wurscht, wo du arbeitest. Zu meiner Zeit beschützten Ja, zu deiner Zeit. die Klingen den Kaiser. Es scheint, als werden sich diese Penitus Oculatus als genauso unfähig erweisen. Beides auf 72. Passt schon. Jetzt fangen sie zum Schmieden an, schön. Die Göttlichen sind euch hold, mein Freund. Amren? Habt ihr euch schon als Söldner versucht? Wäre vielleicht genau das Richtige für euch. Der beste Söldner weit und breit. Hab ich irgendwas in Brisenheim? Sich an die Beute heranschleichen. Falsche. Die Schriftrollen. Also, können wir nicht ablegen. Speise legen, den Ruf Wobei. eines unschuldigen Mannes. Jetzt hab ich das Buch da verballert, schön. Der Weg der Macht. Die Cousine des Kaisers wurde ermordet. In Einsamkeit auf ihrer eigenen Hochzeit. Ja, also gut. War ich. Weiß ich schon. Der Weg der Macht. Das ist ja. So etwas könnte hier bei uns nicht passieren. War das so geplant, oder wie? Geht das nochmal? Wo war der Wisch? Nimmer da, oder wie? Aber ein gepflegter Aufstieg, schön. Auf Stufe 50, tät ich sagen. Meister, Stufe 50. Geht das noch höher? Schon, oder? So, pass auf. Veränderung brauchen mer net. Verzauberung eher weniger. Meine Schmiedekunst bei 82. Arkaner Schmied. Ebenerz. Vulkanglas, hab ich grad net. Drachenrüstung. Macht Vulkanglas Sinn? Weiß gar net. Zweihändig is sinnlos. Das haben wir im Grunde gemeistert, oder? Schießkunst bei 100. Schleichen auch bei 100. 98. Bei 100 krieg ich hohes Geschick. Um 80 %. Der Platzschuss. Ein dreifacher Schaden. Passt. Bei der Splitter geht doch net. So, wir machen noch die eine Mission. Drachenbrücke, da drüben. Ja gut. Der läuft doch net davon. Da drüben. Komm ich von der Schuhspitze da mit? Probieren wir. Und er kehrte zurück zur Schuhspitze. Wer ist da drum? Lebt der? Woher seid ihr gekommen? Hey, ich hab doch net gefragt. Benito. Also, gib ich Schwert hin. So, prügelt den Drachen. Also zaubern kann's immer noch. Hallo, seid ihr oben? Das war mein Guide, der da geflogen ist. Ein guter Tag für euch. Einmal am Tag, toll. Blöder Geist. Shevin, mit meiner Rose zurückkommen. Die war mir doch lieber. Aber ich hab ja noch, warte mal. Beschwörungszauber. Der Sturm Atronach, bitte gut. Flammendiener. Experte, Meister. Pass auf. Wollt der jetzt? Fort oder wie? Der Flammendiener geht auf die 7. Nein. Ich kann nicht beschwören. Nicht genügend Magic. Toll. Ich sag's eh, Zauber liegt mir nicht. Ja, oder wie? Ich hab keine Magic. Was können wir denn beschwören? Experte geht aa nicht. Wart einmal. Tun wir den noch weg. Der Frostatronach. Und? Hat er mal drüber gebraten. Aha, das geht. Eine blaue Greif ist der Zauber. Der schaut ein bissel dumm aus der Wisch, gell? Aber dahinter. Wieder Wüstling. Jawohl. So, die Seele nehmen wir mit. Aber der Frostatronach, ich glaub, der passt mir nicht. Ich glaub, nicht mehr voll. Dann nehmen wir lieber. Feueratronach. Die Deerin. Was ist das für einer? Der Feueratronach. Serana, das kennt mich aus. Schon langsam. Und wir wollten hier da mal, zu meiner Linken. Und die ganze Zauberei kenn ich mich nimmer aus. Das ist bestimmt das. Hier nicht, oder? Ich mag ja fascht bezweifeln, dass des der richtige Weg is. Aber ich lauf drauf zu, gell? Ja gut, passt schon. Nein, nicht schön. Oh Gott, bin ich da hinten. Ist so schnell gegangen? Ich müsste mehr da, oder wie? Mehr da hinten. Da der nächste Drache. Links halten. Da drüben, die schwarze. Ja, Nachtigallen, ich komm jetzt. Wenn der Weg stimmt. Dort rund. Könnte sein, oder? Jetzt hört da wieder. Hinab über den Berg. Kann gut sein. Aber sie freuen sich nicht. Aus welchen Gründen auch immer. Mit der Bandito. Sterben bereit? Bandito? Geht aber nicht zu mir. Serana, geh mal rüber da. Die wahrscheinlich irgendwo da rum, im Gebirge. Irgendwas wollt er, hätt ich gemeint. Ein Raufbold. Ich kann euch nicht Ich bin jetzt da hinten. Ja gut, das muss sein. Serana, sperr dich nicht. Straßenräuber. Zurück auf die Straße. Ohne Schädel. Wer bleibt da? Wer nicht da? Sieh mal an, mein neuer Meister. Ich. Ja, ja, der trifft dich ganz gut, den brauch ich gar nicht. Ich war auf der Suche nach der unerbittlichen Macht. Ich zieh euch bei lebendigem Leib die Haut. Tut dir gar nix, du Depp. Liegt der nämlich unten. Der Anführer? Wer der Obermacker? Hinter mir. Also Serana, deine Freund hab ich nicht vermisst. Die grunzenden Freunde der Ex-Vampirin. Also, ich vermute mal irgendwo ummert, ha? Wenn da einfach jemand hat. Liegt er dort rum. Ja, da geht die Brugg rum. Und wie kommst du rauf? Über einen Umweg. Wenn, dann so, oder? Hätt ich gesagt. Ein Kittel, ich glaub, die sparen wir lieber.